Herzlich willkommen, liebe Hobbyracer, zu einem neuen Video von uns. Heute geht es um die Bestandsaufnahme von meiner gecrashten Aprilia RSV 4. Wie ihr ja im letzten Video mitgekriegt habt, habe ich sie in Rijeka, Kroatien weggeschmissen. Lowsider, Hinterrad weggerutscht. Ja, und dann habe ich auf der Nase gelegen. Wurde mal wieder Zeit. Ja, so oder so kann man es sehen, ne? Egal, heute geht es darum, Bestandsaufnahme. Wie ihr seht, ist sie noch ganz frisch auf dem Hänger, noch nichts abgeladen. Und wir gucken einfach mal so grob drüber, was wir jetzt schon sehen. Nehmen sie später im Detail auseinander und machen dann eine kleine Liste, welche Parts ich alle besorgen muss und dass wir sie wieder aufgebaut kriegen. Ziel ist es, heute ist Samstag, der 9.6., 10.6. Ich habe kein Zeitgefühl mehr. Wir sind heute Nacht erst nach Hause gekommen, sorry dafür. Aber Ziel ist es, am Montag in Hockenheim beim Montagstraining wieder an den Start zu gehen, in der Hoffnung, dass dann alles wieder läuft und auch zu Testzwecken und zu gucken, dass alles so ist, wie es sein soll. Ja, erster Eindruck. Sie steht da zusammen mit der KTM Duke 97 vom Axel auf dem Hänger. Sieht doch gar nicht so schlimm aus. Ich habe ja vor Ort schon ein bisschen was repariert und mit Panzertape geklebt, aber wenn man mal genauer hinschaut, sehen wir zum einen, hier war die Spiegelabdeckkappe abgeschraubt. Glücklicherweise hatte ich noch eine da, ist jetzt halt in einer anderen Farbe, aber okay, Haken dran, können wir mit leben. Dann sehen wir hier oben, die Scheibe ist verkratzt. Bisschen ärgerlich, aber kein Problem, ist nur eine Ali Double Bubble Scheibe. Davon habe ich gleich mehrere auf Lager gelegt, heißt auch die kann ich relativ fix tauschen. So, dann gehen wir weiter. Wir sehen hier schon, der Stummel, der hat ein bisschen mehr gelitten. Zum einen haben wir hier den Bremshebel abgeschliffen, aber ansonsten ist er noch gerade, funktioniert, kann man auch mit leben. So, dann haben wir das nächste hier außen, Lenkerendengewicht. Das hat richtig was abgefangen, glücklicherweise. Dann geht es dem Stummel nämlich noch soweit ganz gut. Ja, das ist auch durch, aber auch hier nicht so tragisch. So kann man immer noch fahren. Hauptsache technisch passt alles. So, dann geht es weiter. Ihr seht hier mein Gasgriff. Ist auch mit Panzertape und Kabelbinder geflickt. Der ist nämlich einmal komplett gerissen. Heißt, der Rentalgriff muss neu. Mein Kurzhubgasgriff, den hat es auch ordentlich zerlegt. Er ist hier angeschliffen. Die Seilzüge sind geknickt, beziehungsweise der untere, wenn man es soweit erkennen kann, der ist auch gebrochen. Der hält auch nur provisorisch mit Panzertape. Und außerdem, was jetzt schwerer zu erkennen ist, der hält hier an der Stelle nicht mehr gerade, wodurch dann das Gas nicht mehr ordentlich zurückschnalzt und sich nur sehr, sehr schwer mit viel Kraftaufwand betätigen lässt. Im Hintergrund sieht man auch direkt den nächsten Punkt, die nächsten zwei Punkte, und zwar ist es zum einen hier der Entlüftungsnippel, die Entlüftungsschraube von der Bremspumpe ist abgeschliffen. Der hält noch dicht, aber ihr seht, da ist viel Dreck drin, den muss ich auf jeden Fall sauber machen und die Bremsen nochmal neu entlüften, und dafür brauche ich einmal den Entlüftungsnippel neu. Ich habe gesehen, auch die Entlüftungsschraube gibt es hier beim Partner Renngrip für 9 Euro oder so. Heißt, selbst das ist günstig repariert. Das nächste größere Sorgenkind an der Stelle ist die Armatur. Ihr seht auch hier mit Panzertape geflickt, der E-Starter, der funktioniert noch, aber hier oben fehlt was Essentielles. Der Killswitch. Den hat es auch abgerissen, beziehungsweise die komplette Armatur abgeschliffen und zerlegt. Jetzt habe ich da innen drin provisorisch die Kabel abgezwackt von dem kaputten Schalter und gebrückt. Die Verkleidung hat auch gut gelitten, wobei es eigentlich für den Crash noch halbwegs geht. Und das Panzertape tut sein Übriges. Überall hier, wo es getaped ist, in den Stellen hier ist es drunter gebrochen. Ist auch ganz knusprig, wenn ich hier drauf rumdrücke. Aber durch das Tape hält das doch soweit ganz gut. Da werde ich hingehen, zu gegebener Zeit, das muss jetzt nicht sofort sein. Die Verkleidung auseinandernehmen, von innen mit GFK gegenlaminieren,
von außen spachteln, schleifen und bei Zeit neu lackieren. Das gleiche Spiel auch hier mit dem Tank. Der ist hier drauf auch auf der Kante geschliffen, der ist noch dicht, alles gut. Ich habe jetzt nur aus Optikgründen hier auch noch Panzertape drüber gemacht in schwarz, weil darunter ist er eben leicht angeschliffen, aber kein Problem, das kann man glatt schleifen und in der nächsten Lackiersession umlackieren. In dem Zug, wenn ihr Farbwünsche habt, Ideen, wie ich die RSV4 dann nach dem Crash jetzt umlackieren soll, dann schreibt es gerne unten in die Kommentare rein, würde mich mal interessieren, wie ihr die RSV4 gern sehen würdet. Im Moment sind meine zwei Favoriten entweder komplett neongelb mit lilanen Felgen oder komplett lila mit neongelben Felgen und neongelben Akzentaufklebern. Oder wenn es ein bisschen dezenter sein soll, komplett dunkel-lila Metallic mit goldenen Felgen. Schreibt es in die Kommentare, lasst mich wissen, würde mich mal genauer interessieren. Hier rüber, oh ja, der GB Racing Deckel, der hat alles richtig gemacht, der hat genau das gemacht, wofür er da ist und hat den Motordeckel geschützt. Hat selber ein bisschen gelitten, ist gut abgeschliffen, aber auch hier kein Problem. Kann man so weiterfahren. Ja, wie ihr seht, hier nebendran fehlt was Essentielles in der Bewegung. Ein Fußbremshebel. Der ist nämlich gebrochen. Am hinteren Teil, wo er hier oben in die Bremspumpe reindrückt, ist er auseinandergebrochen. Muss ich neu besorgen. Da das die Aprilia Grebenstein Rastenanlage ist, habe ich den Jungs direkt schon eine E-Mail geschrieben, in der Hoffnung, dass die den auf Lager haben. Hier oben am Heckbereich, auch hier, wie ihr seht, alles mit Panzertape repariert. Hält, ist aber auch wie an der Front durch und wird gegebenenfalls dann von innen mit GFK laminiert, gespachtelt und neu lackiert. So, jetzt gilt es als erstes, die Maschine mal abzuladen und dann nehme ich sie nochmal in Ruhe auseinander, um in allen Ecken nochmal den Dreck rauszuholen. Und dann schauen wir im Detail, ob noch mehr kaputt ist. Oder fangen gegebenenfalls nach dem Saubermachen dann schon langsam mit dem Aufbau an. Das Ganze seht ihr dann gleich in einem Zeitraffer. Viel Spaß damit und vergesst nicht, dem Video ein Like da zu lassen, unten zu kommentieren, wie es euch gefällt und den Kanal zu abonnieren.
Wie ihr sehen könnt, ist die Maschine wieder komplett. Alles wieder dran, Verkleidung dran. Alles was ab war, wieder angebaut. Ja, jetzt fehlt nur noch der Funktionscheck, ne? Optisch soweit geht klar, ne? Nehmen wir so. Jetzt gucken wir noch, dass das Ding technisch funktioniert. Und dann soll es das für die Rettungsaktion schon wieder gewesen sein. Alles weitere, was jetzt noch aussteht, was noch repariert werden muss an Austauschteilen, was ich bestellen musste und so weiter, das baue ich dann nach und nach an. Da mache ich kein extra Video dazu, das lohnt sich dann nicht. Aber im Groben habt ihr gesehen, wie der Wiederaufbau von meiner gecrashten Maschine jetzt vonstatten ging. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen hoch da, kommentiert unten rein, was euch gefallen hat, was ich beim nächsten Mal anders oder besser machen soll. Hoffentlich gibt es so schnell kein nächstes Crash-Reparatur-Video. Und vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren. Ansonsten, wenn ihr selbst Teile für eure Maschine braucht, denkt weiterhin dran, mit dem Code Hobby-Racer bekommt ihr 5% Rabatt auf jede Bestellung bei Renngrip. Link ist unten in der Videobeschreibung drin, schaut da gerne mal vorbei. Dann bleibt mir nur noch zu sagen, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Video. Schauen wir noch, dass die Maschine angeht und dass sie läuft und dann sehen wir uns nächstes Mal wieder. Bis dahin, macht's gut, haut rein. Ciao, ciao.